Ihr sind gut gerutscht ins neue Jahr. Alles Gute fürs 2023. Yay! Alles Gute fürs neue Jahr. Yay! Ich hoffe, ihr habt das letzte Jahr auch so genossen wie wir. In diesem Video werde ich euch etwas über das 2022 erzählen und wie es so gegangen ist mit YouTube. Wir haben das letzte Jahr mit knapp 40 Abonnenten gestartet und unsere Reise auf YouTube ist weitergegangen. Das erste Video von letztes Jahr war das Kapla DIY, wo ich euch gezeigt habe, wie ihr für Playmobil Kapla macht. Im zweiten Video ist der Osterhase gekommen und dann ist es losgegangen mit den Haustouren. Ihr habt alle drei Häuser von der Playmobil-Kulisse kennengelernt. Die Luxusvilla, wo wir drin wohnen, der Familie Sommer ihres Zuhause und das von der Familie Keller. Die Videos haben auch schon mehr Aufrufe bekommen als die anderen und es sind ein paar Abonnenten dazugekommen. 2 Wochen später habe ich das Quiz zu den Haustouren aufgeladen und dort sind die Aufrufzahlen wirklich sehr weit aufgegangen. Wir sind den 50 Abonnenten immer, immer näher gekommen. Am 18. Juni ist unser YouTube-Kanal dann 5 Jahre alt geworden. Dann haben wir wie jedes Jahr die Sommerferienfolgen aufgeladen und dort sind wir sehr überrascht gewesen, weil dort sind wirklich wieder mega viele Aufrufe dazugekommen und auch mega viele Abonnenten. Die 50 Abonnenten sind knackt gewesen. Und es ist aber weitergegangen. Es sind noch viel mehr Abonnenten dazugekommen und auch bei den nächsten Videos hat es wieder mega viele Aufrufe gegeben. Das hat mich mega gefreut. Ich wollte dann jede Woche ein Video aufladen und das hat eigentlich auch relativ gut geklappt. Das Nächste, was ich gedacht habe, was euch gefallen könnte, ist Halloween. Und ich habe das erste Mal ein Halloween-Film gemacht. Dort hat Lars mit seinen Freunden eine Halloween-Party gemacht. Ich habe euch gezeigt, wie ich Halloween-Deko gemacht habe, und habe euch sogar auch noch gezeigt, wie ich die Verkleidungen der Kinder der Halloween-Party gemacht habe. Das sind Shorts und die haben auch mega viele Aufrufe bekommen und super viele Abonnenten sind dazugekommen. Und dann haben wir die 100 Abonnenten geschafft. Juhu! Danke vielmal an die, die unseren Kanal abonniert haben oder unsere Filme fleissig schauen. Es freut mich mega, dass wir so viele Leute mit unseren Videos begeistern. Danke vielmal, dass ihr unsere Videos schaut. Das Jahr war dann aber noch nicht fertig und ich habe weiter Videos gemacht. In der Weihnachtszeit habe ich jeden Advent ein neues Bastelshort aufgeladen. Ich habe euch kleine Weihnachtsdekorationsideen für die Adventszeit gezeigt. Die sind super bei euch angekommen. Zwischendurch habe ich noch ein paar Weihnachtsgeschichten aufgeladen und die letzten Tage vom 2022 sind gekommen. Am Silvester, also am letzten Tag vom Jahr, gestern, habe ich nochmal ein Short aufgeladen. Mit dem Short wollte ich euch einen guten Rutsch wünschen und Playmobil auf die Rutschbahn geschickt. Das ist nochmal super bei euch angekommen und nochmal ein paar Abonnenten sind dazugekommen. Ich freue mich sehr auf das Jahr und bin gespannt, wie es mit YouTube weitergeht. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr seid beim nächsten Video wieder mit dabei. Tschüss, eure Familie Stein 11.